السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Die Übersetzung dieses Verses lautet: Verheißen hat Allah denen unter euch, die glauben und gute Werke tun, dass er sie gewisslich zu Nachfolgern, also Khalifa, auf Erden machen wird, wie er jene, die vor ihnen waren, zu Nachfolgern machte. Und er wird den Glauben, den er für sie auserwählt hat, für sie festigen und wird den Zustand ihrer Furcht in Frieden verwandeln. Sie werden mich verehren und werden mir nichts zur Seite stellen. Und wer hernach undankbar ist, das wahrlich sind die Frevler. Dieser Vers, wie wir aus dieser Thematik lernen und sehen können, beinhaltet ein Versprechen Allahs den Muslimen gegenüber, dass er im Islam das Khilafat etablieren wird und beibehalten wird. Gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam werden aber die Taten und der Zustand ihres Glaubens dazu führen, dass für eine gewisse Zeit dieses Geschenk Gottes ihnen weggenommen werden wird, aber gemäß dem Versprechen Gottes wird jenen, die glauben, gute Werke tun und die einen festen Glauben besitzen und an jenen glauben, der von Gott gekommen ist, wird dieses Geschenk wiedergegeben werden und das Khilafat ala Minhaj an-Nubuwah, also das Khilafat auf der Grundlage des Prophetentums, wird wieder in der Welt etabliert werden.
die falschen Vorstellungen der muslimischen Ulama über den heiligen Koran und über die Lehren des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sie haben überhaupt nicht den Tiefblick über die Lehren des heiligen Koran und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und gehen nur oberflächlichen Interpretationen nach. Aus diesem Grund ist die Mehrheit der Muslime bar dieses Verständnisses, wie das System des Khilafat etabliert werden wird. Und es gibt eine große Gruppe unter den Muslimen, die meinen, dass wir nicht einmal einen Khilafat brauchen. Und diejenigen, die verschiedenen Gruppierungen angehören, sollen ihren jeweiligen Gruppierungen folgen und das genügt ihrer Ansicht nach. Denn der Zustand der Muslime auf der Welt und der Zustand, unter dem der Islam zu leiden hat, zeigt, dass diejenigen, die auf irgendeine Art und Weise irgendeiner Gruppierung folgen, dass sie dieser Gruppierung folgen mögen, und das genügt ihrer Ansicht nach. Es gab einen Imam einer Moschee, der auch eine Institution gegründet hat, ein Maulvi Sahib, der scheinbar sehr viel Wissen über den Glauben besitzt. Er wohnt hier in den westlichen Ländern und er hat auch gute Beziehungen zu Ahmadis. Er pflegt guten Kontakt zu Ahmadis. Und er sagte zu mir, jene Gruppierung, der ich angehöre, deren Glaubensstifter, deren Gründer, Heilige haben gesagt, ihr sollt nicht euch einmischen in andere Glaubensrichtungen und ihr sollt nicht abhalten von eurer eigenen Glaubensrichtung. Solche Gelehrten, die als Ulama gelten, sie werden ihren Anhängern genau dies beibringen, dass ihr nicht an einem einzigen Khilafat glauben müsst und euch unter einem Khilafat versammeln müsst. Dies alles zeigt, dass ihrer Meinung nach Gruppierungen und verschiedene Glaubensrichtungen in der muslimischen Gemeinschaft besser und wichtiger sind als die Einheit unter einer Hand. Wenn Sie also den heiligen Koran gar nicht verstehen und die Aussagen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gar nicht nachvollziehen, dann wird genau das passieren, was passiert. Die Muslime, und man muss vielleicht noch direkter sagen, die muslimischen Gelehrten, ihre Ignoranz, ihre Jahalat, ihre Ignoranz ansprechend, sagt der verheißene Messias, ﷺ, es gibt Menschen, die den Vers Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim, dass sie die Wichtigkeit dieses Verses außer Acht lassen und sagen, dass mit Minkum nur die Gefährten gemeint sind des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und dass damit nur das Khilafat Rashda unter den Gefährten gemeint ist, das damit endete, mit der Zeit der Gefährten endete. Und quasi wird bis zum jüngsten Tag gemäß ihrer Auffassung dieses Khilafat nicht mehr entstehen. Und sie behaupten quasi, dass dieses Khilafat wie ein Traum nur 30 Jahre angedauert hat und für immer der Islam in eine unendliche Schande hineingefallen wäre. Gott bewahre. Dann sagte der verheißene Messias, aber ich frage, kann ein gottesfürchtiger Mensch so denken und so glauben, dass er den Propheten Moses an den Propheten Moses bezogen denkt, dass sein Khilafat 1400 Jahre angedauert hatte, aber jener Prophet, welcher das Oberhaupt der Gesandten ist,
und der Beste der Geschöpfe und dessen Lehre bis zum jüngsten Tag andauern wird, dass sein Khilafat nur temporär zu seiner Zeit war und Gott es nicht wollte, dass diese Segnungen weitergehen durch die spirituellen Nachfolger. Wenn man dies hört, sagt der verheißene Messias, erzittern wir und erschaudern wir, aber bedauernswert, dass diese Menschen als Muslime gelten, die mit solcher Scharfsinnigkeit und List versuchen, den Islam zu beleidigen, indem sie sagen, die Segnungen des Islams seien beschränkt und seien nicht ewig, sondern seien schon längst abgeschnitten worden. An einer Stelle sagte verheißene Messias, wenn das Khilafat nur 30 Jahre andauern sollte und das das Alter des Islams gewesen ist, dann hätte Allah doch dem heiligen Propheten auch die 30 Jahre gewähren können und 93 Jahre hätte er gelebt, was auch möglich wäre. Und warum war das Khilafat notwendig dann? Es gibt also solche Menschen, die derart glauben, und das sind Menschen, die der verheißene Messias ﷺ angesprochen hat. Und sie wollen aber gemäß ihrer weltlichen Auffassung ein Kalifat gründen. Sie meinen, dass das Kalifat mit einer Macht verbunden ist, die aus ihnen ausgeht. Und diese Menschen verstehen die Botschaft Gottes nicht, dass dieses Versprechen verknüpft ist mit einer Bedingung, nämlich Glauben und gute Werke zu tun. Aufgrund der falschen Auffassung der Muslime haben diese Gruppierungen falsche Gedanken in der Umma gesät und unter dem Namen des Kalifat haben sich einige Gruppierungen versammelt unter dem Banner des Kalifat und sind ihren weltlichen, egoistischen Zwecken nachgegangen, weil ihre Ziele erreicht sind oder sie keine Unterstützung mehr haben, enden diese Kalifate. Vor 3 Jahren hat ein Journalist in Irland mir eine Frage gestellt und gesagt, dass das Kalifat im Islam gegründet worden ist und was denn der Hintergrund davon ist und was euer Kalifat ist und welche Gefahr ausgeht von jenem Kalifat. Ich antwortete ihm, dass dieses Kalifat überhaupt kein Kalifat ist, sondern das sind Terroristen, die im Namen des Kalifats handeln, und das wird genauso enden wie andere terroristische Organisationen. Solange weltliche Organisationen sie unterstützen, werden sie weiterleben, und wenn sie keine Ressourcen mehr haben von ihren weltlichen Unterstützern, werden sie schwach werden. Diese Menschen haben nichts mit dem Glauben zu tun und werden dem Glauben nicht nützen und werden keinen Frieden verbreiten. Aber die Welt hat gesehen, dass in der islamischen Welt der Friede vollständig zerstört worden ist durch diese Leute. Die islamfeindlichen Kräfte haben eine Agenda gehabt, um die Muslime zu schwächen und die islamischen Länder zu schwächen, und sie sind erfolgreich geblieben. Und die muslimischen Führer sind gleichermaßen daran beteiligt, die ihre Positionen retten wollten, die ihr Volk ausplünderten und verbluten ließen aufgrund ihrer Macht, ihres Machthungers. Und auch heute sind Muslime ein Grund des Unfriedens für andere Muslime, und in den nicht-muslimischen Ländern herrscht genauso Unfriede, der von diesen Menschen ausgeht, von diesen Terroristen.
Was auch immer die Ursache dessen ist, wenn ein Muslim, der schmerzerfüllt ist, sieht, dass unschuldige Menschen auf der Welt umgebracht werden und irgendwelche Muslime dahinter stecken, dann werden wir unruhig und voller Schmerzen. In den vergangenen Tagen ist in Manchester eine Bluttat passiert und man hat unschuldige 22, 23 Personen ermordet, darunter auch Kinder. Und das war ein barbarischer Akt und in keinster Weise darf dies in Verbindung gebracht werden mit irgendwelchen islamischen Lehren. Wenn man solche tyrannischen und barbarischen Taten sieht, dann werden wir unruhig. Möge Allah Barmherzigkeit erweisen diesen Menschen, die gestorben sind, und auch den Hinterbliebenen Geduld gewähren. Und möge er auch diese unrechttuenden Menschen daran hindern, die im Namen des Islams und des Kalifat solche Taten verüben. Genauso in den muslimischen Ländern herrscht Unfriede und Totschlag und Ermordung und Barbarei und Tyrannei. All das passiert, weil man den Glauben verlassen hat und weil man die Gebote Gottes verlassen hat. Diese Taten, die gegen die Lehre des Islams sind, und dieses Unrecht, das im Namen des Islams passiert, und jenes Unrecht, das die muslimischen Regierungen mit Hilfe von nicht-muslimischen Regierungen und Kräften ihre Bevölkerung töten, all diese Schmerzen spüren wir Ahmadis am meisten, die die wahre Lehre des Islams erkannt haben und den Islam geliebt haben und die liebevolle Botschaft des Islams verstanden haben, die unter der Hand des Khilafat gesehen haben, wie Frieden, wie Unruhe in Frieden verwandelt wird. Wir können das am meisten nachvollziehen. In dieser Zeit, gemäß der Lehre des Heiligen Koran und gemäß der Erkenntnis über die Lehre des Heiligen Koran und gemäß der Erkenntnis über die Aussprüche des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sind wir Ahmadis jene Menschen, die das Thema des Friedens und des Weltfriedens verstehen, aufgrund unserer Bindung zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, zum Siegel der Propheten. Das wahre Kalifat kann weder durch weltliche Bemühungen noch durch irgendeine List erlangt werden, noch können sogenannte Gelehrte sich versammeln und irgendwas beschließen und so ein Kalifat gründen. Auch das wurde schon vor einigen Jahren versucht, dass sie sich zusammentun und einen Kalifen suchen. Das wird niemals passieren. Das System des Kalifat, des Khilafat, des wahren Khilafat, welches Furcht in Frieden verwandelt, welches das Wohlgefallen Gottes findet und den Glauben festigt. Das hat mit jenem Khilafat zu tun, was Allah und sein heiliger Prophet vorausgesagt haben. Über dieses Kalifat hat Allah im heiligen Koran gesagt. In der Surat al-Jum'a, وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, und unter ihnen, unter den anderen von ihnen, die sich ihnen noch nicht zugesellt haben, wird er ihn auch schicken. Als dieser Vers offenbart wurde, saßen die Gefährten beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und ein Gefährte fragte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: O Prophet Gottes, wer sind diese anderen Menschen, die sich uns noch nicht zugesellt haben, aber genauso einen Rang der Gefährten besitzen? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete nicht. Die Person wiederholte diese Frage 3 Mal
Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam legte seine Hand auf die Schulter von Salman, dem Perser, und sagte, wenn der Glaube auch so weit emporsteigen wird wie das Siebengestirn, dann werden die Menschen, die ihm folgen werden diese Menschen ihn zurückholen, diesen Glauben zurückholen. Und über die Acharin, über die anderen, über die Letzten, sagt der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, meine Gemeinschaft ist eine sehr gesegnete Gemeinschaft. Denn man wird nicht unterscheiden können, ob die erste Zeit gesegneter ist oder die zweite Zeit, die letzte Zeit. Das heißt, die letzte Zeit ist genauso gesegnet, gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Ist diese letzte Zeit etwa verbunden damit, diese Segnungen der letzten Zeit, dass wir diesen weltlichen Menschen folgen? Sicherlich nicht. Diese weltlichen Ulema sind nur weltlich gesinnte Menschen und wir werden diese Segnungen nur bekommen, indem wir jenem Menschen folgen, der den Glauben wieder in der Welt zurückgeholt hat. Und heute ist es das System des verheißenen Messias, welches versucht, diesen Glauben zurückzuholen. Durch Liebe, Harmonie und Frieden wird die Botschaft des Islams in der Welt verbreitet. Und es wird versucht, dass der Glaube in den Herzen implementiert wird und eingepflanzt wird. In dieser Zeit des Unglaubens ist es die Jamaat des verheißenen Messias, die diese Aufgabe besitzt. Das sollten wir tun und das tun wir. Es gibt viele Ereignisse, auch mit mir, Friedenskonferenzen, Jalsa Salana, auch mit anderen Menschen passieren viele Dinge. Wenn wir die wahre Botschaft des Islams präsentieren, dann sagen Christen und Atheisten und andere Menschen, dass das die wahre Botschaft ist, der Islam ist, den die Welt braucht. Und wenn das der Islam ist, dann dürft ihr ihn verbreiten und es gibt keinen Grund, diesen nicht zu akzeptieren. Das ist die Aufgabe, die wir haben. Den Glauben zu reformieren und den Glauben zu etablieren. Dafür ist der verheißene Messias und Imam Mahdi erschienen und wir müssen uns mit ihm verbinden, um dies zu tun. Denn er ist das Siegel der Khulafa, das Siegel der Nachfolger, Khatamul Khulafa. Über die Acharin hat der verheißene Messias an einer Stelle gesagt, das Ziel dieses Verses ist, dass Gott jener Gott ist, der in einer solchen Zeit einen Gesandten geschickt hat, die voller Ignoranz und Unwissen war und die wahren Lehren des Glaubens waren verloren gegangen, die den Menschen reinigen, und diese Kräfte waren verloren gegangen. Die Weisheit des Glaubens war weg und verschwunden. Und um das Wissen und die Weisheit des Glaubens zu ihrem Höhepunkt zu führen und die Menschen recht zu leiten, um ihren Zustand, ihrer Taten und ihres Glaubens zu reinigen und zu läutern, war die Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen. Er kam in dieser Zeit, weil diese Sachen völlig verschwunden waren und die Menschen in Finsternis lebten. Das heißt, sie waren weit weg von Gott und dem rechten Weg Gottes. In dieser Zeit schickte Gott seinen Gesandten, seinen Gesandten, der scheinbar ein Analphabet war, der sie aber mit Weisheit und Wissen bereicherte, mit dem Wissen des Buches und dem Licht des Buches. Das heißt, mit Zeichen und Wundern führte er sie zum Zustand der vollen Überzeugung und des Glaubens. Er zeigte ihnen die Wunder Gottes und die Kräfte Gottes. Und ihr Glaube wuchs.
bis sie zum Yakin, zur Überzeugung gelangten und Gott erkannten und ihre Herzen voller Gotteserkenntnis waren und erleuchtet waren. Dann gibt es noch eine Gruppe, sagt der verheißene Messias, welche in der letzten Zeit kommen wird. Sie werden auch erst in Finsternis leben und weg von Wissen und Weisheit sein. Und dann wird Gott sie genauso wie die Gefährten hervorkommen lassen. Alles, was die Gefährten sahen, werden sie auch sehen, bis ihre Wahrhaftigkeit und Yakin, ihre Überzeugung, der Überzeugung des Sahaba, der Gefährten gleich sein wird. Der verheißene Messias al-Islam hat diesen Glauben unter seinen Gefährten verbreitet und sie von diesem Finsternis befreit und ein Licht gegeben in der Welt, in einer Welt voller Finsternis. Die Menschen waren dabei, den Islam zu vergessen. Und er kam und belebte den Islam wieder. Und diese Gefährten waren es, die sich dem verheißenen Messias al-Islam anschlossen und das Licht des Glaubens erlangten. Sie sahen viele Zeichen, die man in unserer Literatur sieht und findet. Auch heute gibt es viele Menschen, die aus den Finsternissen dieses Licht sehen und Zeichen sehen und sich so der Jamaat Ahmadiyya anschließen. Der verheißene Messias al-Islam hatte gesagt über seine Anhänger, dass sie die Zeichen Gottes und die frischen Manifestationen Gottes sehen und eine Überzeugung gelangen, wie die Gefährten. Sie kümmern sich nicht um den Spott der Menschen und um die Beschimpfungen und die Barbarei, die geschieht. Selbst Verwandte verlassen sie, genauso wie es unter den Gefährten auch passierte. Diese Ereignisse passieren nicht nur in dem Volk, in dem der verheißene Messias al-Islam erschien, also in Indien und Pakistan, sondern der verheißene Messias war für die ganze Welt gekommen, um in dem Dienste des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam eine große Gemeinschaft zu gründen und die Menschen zu wahren Gläubigen zu machen. Deswegen sehen wir auch unter den anderen Menschen, anderer Völker, dass sie auch diese Schmerzen durchmachen müssen, diese Qualen durchmachen müssen. Aber sie tun dies voller Geduld und Standhaftigkeit und kämpfen gegen stehen auf gegen diese Tyrannei. In Algerien gibt es eine junge Jamaat, aber nachdem sie den Acherin sich angeschlossen haben, dem verheißenen Messias geglaubt haben und dem Khilafat folgen, ist ihr Glaube durch Gottes Segnungen so hochgegangen, dass ihr Glaube ganz große Höhen erklommen hat. Ein Gefangener hat mir einen Brief geschrieben, den ich gestern bekommen habe. Er schreibt 1000 Segnungen, 100.000 Segnungen und Dank an Gott, dass er uns den wahren Islam kennenlernen ließ und uns den wahren Islam gab und uns zu einer Festung machte. Und für sein Wohlgefallen lieben wir einander. Und wir sind eins unter der Hand des Kalifen der Zeit. Und er schreibt und spricht mich an: Sayyidi, mein Meister, nachdem ich gefangen bin, kommen Ahmadis und wollen mich sehen und sind glücklich über Gottes Unterstützung und Hilfe. Er ist gefangen,
aber er sieht die Segnungen und Preise Gottes und er ist voller Freude. Er sagt, diese Menschen haben mir auch gesagt, dass ich ihnen meinen Salam ausrichten darf. Und sie möchten den Glauben in der Welt verbreiten. Egal wie die Härten sind, die auf uns kommen. Wir werden unsere Arbeit fortführen und um Gottes Hilfe bitten. Und er sagt, in dieser Prüfung sind wir in Brüderlichkeit und Liebe so gewachsen und haben uns so sehr unterstützt und sind in der Liebe zum Khilafat noch mehr gewachsen. Und er sagt, in dieser Prüfung haben wir auch gesehen, wie ihre Gebete in Erfüllung gegangen sind. Wir haben viele Zeichen Gottes gesehen, die uns ermöglicht wurden, weil wir an den und die unseren Glauben an den verheißenen Messias, den Diener des heiligen Propheten, noch mehr wachsen ließen. Und er sagt, Gottes Segnungen sind so sehr auf Algerien und auf die algerischen Ahmadis. Es gibt auch Gefangene, die freigelassen wurden in den letzten Tagen. Möge Allah auch schnell Mittel schaffen, damit alle anderen auch befreit werden. Ein weiterer Gefangener schreibt, in meiner Gefangenschaft habe ich die Überzeugung bekommen, dass Allah dies aufgrund von wegen eines bestimmten Grundes getan hat, dass wir dies durchmachen, damit er uns seine Mächte und Kräfte und Wunder zeigt. Er wollte uns seine Zeichen zeigen. Deswegen haben wir diese Prüfungen durchgemacht. Und er sagt, in der Zeit der Freiheit, der Ruhe, dachten wir, dass wir Erfolge haben und dass wir Gott gesehen haben und gesehen haben, was seine Wege sind. Aber jetzt erst erkennen wir, dass wir vorher nur wenig gesehen hatten und jetzt die wahren Mächte Gottes sehen und die wahren Zeichen Gottes sehen. Er sagt, ich bin nicht besorgt wegen meiner Gefangenschaft. Ich bin nur besorgt dahingehend, ob wir die Gottesdienste auch leisten, die wir tun müssen. Ob wir das Recht erfüllen, das Recht Gottes erfüllen. Und er sagt, ich habe viele Träume gesehen während meiner Gefangenschaft, die mir Ruhe gaben. Und er sagt, ich habe auch sie in den Träumen getroffen. Ihre Gebete ließen unseren Glauben wachsen und ließen uns Ruhe gewähren in der Gefangenschaft. Unsere Freilassung ist ein Resultat ihrer Gebete und der Gebete der Ahmadis. Und er sagt, beten Sie auch für meine Frau. Sie hat viel Geduld gezeigt. Ihre Frau ist Ahmadi gewesen und sonst alle nicht Ahmadis. Und als er gefangen war, ist erst der Vater ihrer Frau verstorben. Dann haben die Brüder sie verlassen, weil sie Ahmadi war. Und der Mann war im Gefängnis. Und er sagt, dass meine Frau große Schwierigkeiten durchgemacht hat. Aber aufrichtige Ahmadi-Frauen haben ihr so viel Liebe gegeben, dass sie wie eine Familie bekommen hatte. Die Ahmadiyya Jamaat hat sie aufgenommen. Männer und Frauen zeigen Opferbereitschaft in ihren Bereichen, wie der verheißene Messias Islam gesagt hat. Auch den Gefährten wurde Leid getan. Sie machten auch Schwierigkeiten durch. Und der verheißene Messias sagt, dass auch meine Anhänger genauso Schwierigkeiten durchgemacht haben wie die Gefährten. Aber durch die Segnungen Gottes ist auch diese neue Jamaat in Algerien, diese kleine und neue Jamaat, in dieser Zeit der Prüfung sehr standhaft. Und schauen Sie nur diese zwei Beispiele von Briefen. Und er schreibt weiter, durch das Khilafat
haben wir Frieden bekommen durch das Khilafat des Feisten Messias al-Islam. Die Gegner wollten Unruhe schaffen und Allah hat aufgrund der Bindung zum Khilafat eine Ruhe und Frieden gewährt. Und es gibt unzählige Beispiele, wie Allah Ruhe schafft und wie Allah für Ahmadis persönlich wie in der ganzen Jamaat auch nach Prüfungen ihnen Segnung gewährt und gemäß seiner Verheißung und seinem Versprechen gibt er ihnen Frieden und Ruhe und Zufriedenheit. Das ist nicht beschränkt auf eine Zeit, wie ich auch Beispiele genannt habe. Allah hat jenen, die glauben und gute Werke tun, versprochen, dass er ihren Zustand der Furcht in Frieden verwandeln wird. Aber Allah sagt den Gläubigen immer wieder, dass sie mich anbeten sollen und die Pflichten des Gebets erfüllen sollen. Wenn diese Pflichten erfüllt werden, dann werden auch Prüfungen kommen, aber dieser Zustand wird aufgrund der Bindung zum Khilafat und zu Gott mit dem Gedanken, wegen dieser Bindung wird dieser Zustand der Furcht in Frieden verwandelt werden. Die Ahmadis von Algerien sie haben, außer ein, zwei hat keiner von ihnen den Kalifen der Zeit gesehen, aber ihr Glaube ist so stark, dass Gott ihnen so viel Ruhe gewährt, wie der Verheißene Messias al-Islam, wie zur Zeit des Verheißenen Messias al-Islam, als die Gefährten Ruhe fanden, als sie den Verheißenen Messias sahen. Und schauen Sie in der Geschichte der Jamaat, in dem ersten Khilafat war es genauso. Im ganzen Khilafat, in der Khilafat Thaniya, durch den Verheißenen Messias al-Islam, durch das System des Khilafat des Verheißenen Messias al-Islam. Auch in der Khilafat Salsa, im dritten Khilafat, gab es Schwierigkeiten und Prüfungen, die kamen. Und die pakistanische Regierung hatte gesagt, und das Oberhaupt der pakistanischen Regierung hatte gesagt, ich werde die Ahmadis zu Bettlern machen. Und Allah gab uns Frieden. Und auch in der Khilafat der Rabia, im vierten Khilafat, hat Allah diese Mittel geschaffen. Und auch genauso heute schafft Allah diese Mittel. Das ist nicht verbunden mit einer Zeit, sondern es ist verbunden mit jenen Gläubigen, die mit dem Khilafat, mit dem wahren Khilafat verbunden bleiben, welches Allah etabliert hat. Dies alles geschieht, weil Allah ein Versprechen an den Verheißenen Messias gegeben hatte, nämlich, dass nach ihm die zweite Manifestation des Khilafat, dass dadurch Allah die Mission des Verheißenen Messias erfüllen wird und den Islam wieder einen Sieg dem Islam gewähren wird und auch für Ruhe und Zufriedenheit unter den Gläubigen sorgen wird. Und der Verheißene Messias sagt in seinem Büchlein Al-Wasiyyat über seinen nahenden Tod und über das Khilafat, das kommen wird: O meine Geliebten, es ist die Praxis Gottes seit jeher, dass er zwei Manifestationen zeigt, damit zwei falsche Freuden der Feinde zunichte gemacht werden. Deswegen ist es nicht möglich, dass Allah seine Praxis ablegt. Deswegen sollt ihr nicht besorgt sein aufgrund der Dinge, die ich euch sage. Und eure Herzen sollen nicht verzweifelt werden. Er gibt seinen Gefährten Zufriedenheit und gibt ihnen Mut und sagt, die zweite Manifestation muss kommen und es ist wichtig, dass sie kommt und ihr sollt sie sehen. Und sie wird ewig sein und sie wird bis zum jüngsten Tag weilen. Diese zweite Manifestation wird nicht kommen, solange ich hier bin. Doch wenn ich gehe, dann wird Gott diese zweite Manifestation zeigen für euch. Und diese wird immer mit euch sein. Genauso wie Gott in Brahini Ahmadiyya versprochen
versprochen hat. Und dieses Versprechen ist nicht auf mich bezogen, sondern auf euch bezogen. Denn Allah sagt, ich werde diese Jamaat, die deine Anhänger sind, bis zum Tag des jüngsten Gerichts über andere Menschen Oberhand gewähren. Und es ist wichtig, dass ich von euch gehe, denn dann wird der Tag des ewigen Versprechens kommen. Unser Gott ist der Gott, der die Versprechen einhält und ein treuer Gott. Er wird alles euch zeigen, was er versprochen hat. Und wenn das die letzten Tage der Welt sind und es gibt viele Prüfungen, die kommen, aber es ist wichtig, dass diese Welt so lange bleibt, bis alle Dinge in Erfüllung gegangen sind, die Gott versprochen hat und verheißen hat. Ich bin als eine Manifestation Gottes gekommen und ich bin eine volle Manifestation Gottes, eine verkörperte Manifestation Gottes. Und nach mir werden andere Personen kommen, die die Verkörperung der zweiten Manifestation Gottes sein werden. Deswegen sollt ihr Dua machen für das Qudrat Thaniya, für die zweite Manifestation und Allmacht Gottes. Und in jedem Land soll die Jamaat beten, damit die zweite Manifestation kommt und euch zeigt, dass Gott der allmächtige Gott ist, der allmächtig ist, und ihr sollt euren Tod immer vor euren Augen haben, denn ihr wisst nicht, wann er kommen wird. Es werden also Prüfungen kommen, aber der letzte Sieg gehört der Jamaat Ahmadiyya, inshallah. Und durch das Nizam Khilafat des festen Messias al-Islam, das ist jenes wahre System, mit dem alle Erfolge verbunden sind und der Friede der Welt verbunden ist. Durch dieses System wird der Islam in der ganzen Welt etabliert werden und seine Überlegenheit wieder in der Welt etabliert werden. Und dies prophezeien, sagt der verheißene Messias al-Islam, es ist die Praxis Gottes, und seitdem er die Menschen in der Welt erschaffen hat, hat er diese Praxis gezeigt. Dass er seinen Gesandten und Propheten hilft und ihnen Siege gewährt, denn er sagt, Kataballahu la aghlibanna ana wa rasuli, wahrlich ich und meine Gesandten werden obsiegen. Und Sieg bedeutet, dass die Propheten möchten, dass Gottes Lehre in der Welt verbreitet wird und keiner dagegen ankämpfen kann. Genauso zeigt Gott die Wahrheit in der Welt und er lässt den Samen durch ihre Hand sehen, aber die ganze Pflanze wird nicht durch sie hervorgebracht, sondern wenn sie sterben, denken die Menschen, dass sie verloren gegangen sind und sie verspotten, und Gott gibt ihnen die Möglichkeit zu spotten. Auch wenn sie verspottet haben, wenn sie Spott getrieben haben, dann zeigt Gott seine zweite Manifestation. Und die Ziele, die noch nicht zu Ende waren, gehen mit dieser Manifestation zu Ende. Das heißt, es kommen zwei Manifestationen. Einmal durch Propheten und zweitens, wenn die Propheten sterben, dann kommen Schwierigkeiten und die Feinde gewinnen Oberhand und denken, dass nun die Jamaat verloren gehen wird. Und auch die Mitglieder der Jamaat sind verzweifelt. Und es gibt auch solche, die die Jamaat verlassen, unglückselige Menschen. Aber dann zeigt Gott seine zweite Manifestation und schützt die Jamaat, die zerfällt. Derjenige, der bis zum Ende Geduld zeigt, sieht dieses Wunder Gottes. Wie zur Zeit von Abu Bakr Siddiq, als der Tod des heiligen Propheten als ein plötzlicher Tod erachtet wurde und auch die Gefährten umherirrten und die Feinde voller Freude waren. Und Gott stellte Abu Bakr Siddiq auf und zeigte seine Manifestation und beschützte den Islam und ließ sein Versprechen erfüllen, nämlich das heißt, er wird ihren Zustand der Furcht wieder in Frieden verwandeln. Es ist eine Güte und Segnung Gottes, dass nach dem Tod des verheißenen Messias zwar die Jamaat große Schwierigkeiten durchmachte, aber Gott durch den ersten Kalifen die Jamaat beschützte, wenn es Menschen gab, die Falsches im Schilde führten
wurden sie durch dieses System in Schach gehalten. Und nach dem Tod des ersten Kalifen gab es wieder eine große Unruhe. Und auch einige großen, einflussreiche Menschen leugneten das Khilafat. Und es ist eine sehr große Geschichte, lange Geschichte. Aber was war das Ergebnis? Das Khilafat war das erfolgreiche System und ging weiter dieser Erfolgsspur nach. Und dann kam auch während des dritten Kalifat, wie ich gesagt habe, während des dritten Kalifen, gab es auch eine Phase voller Prüfungen, aber Gott beschützte die Jamaat. Und es gab große, gefährliche Pläne der Regierung. Und während des vierten Khilafat verschärfte sich dies durch die pakistanische Regierung. Und Gott gab uns die Möglichkeit, Ruhe zu finden durch das Khilafat. Und die Jamaat erklimmte neue Hürden, und durch den Fernsehsender wurde die Botschaft des Islams weiter verbreitet. Genauso in der Khilafat Khamsa. Nicht nur Tausende, Hunderttausende, sondern Millionen Menschen empfangen nun in diesem Khilafat die Botschaft. Nicht ein, zwei Länder, sondern in vielen Ländern gibt es jetzt Feindschaft gegen die Ahmadiyyat, und das ist ein Beweis für die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyat. Die Leute wollen die Menschen von der Ahmadiyyat fernhalten, aber Allah öffnet die Wege des Erfolges, und der Erfolg kommt und der Fortschritt kommt. Und all dies zeigt, dass inshallah der letztendliche Sieg des Islams durch den feisten Messias al-Islam und durch sein Khilafat geschehen wird. Die Feinde können tun, was sie wollen. Sie werden nur Misserfolg ernten. Möge Allah jedem Menschen die Kraft geben, seinen Glauben zu stärken, gute Werke zu tun, und mögen wir jeder Ahmadi seine Gottesdienste weiter stärken, damit wir ein Teil dieses Fortschritts immer werden. Nach dem Namaz Jumma werde ich ein Janaza Hazir verrichten. Ist das Janaza schon da? Das Janaza ist von Chaudhry Hamid Ahmad Sahib, Sohn von Chaudhry Salman Akhtar Sahib. Hier in den letzten Jahren hat er hier seit 7-8 Jahren in London gelebt. Am 20. Mai 2017 ist er im Alter von 42 Jahren aufgrund von Krebs verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war der Urenkel von Chaudhry Mullah Bakhsh Sahib, Gefährder des feisten Messias al-Islam. 1990 kam er nach Deutschland mit seiner Familie und hat dort viel gedient. Sekretär Tabligh, Qaid Majlis, Motmad in Deutschland, und in Amarat hat er als Sekretär Muriama gedient. In Khuddam al-Ahmadiyya Deutschland hat er auch, neben der Khuddam al-Ahmadiyya Deutschland hat er auch in der Amarat gedient. In Bosnien war er als Repräsentant von Deutschland auch anwesend und hat auch viel für Sportprogramme gesorgt und für Tabligh-Stände, die er aufgestellt hat. Und auch alleine ging er oft, um dort Tabligh zu machen. Im Jahre 2009 kam er nach Großbritannien und war Rijal Nazim Talim und Tfal und hatte auch viele Erfolge in der Tfal Ahmadiyya. Wie ich gesagt habe, hat er auch Tabligh gemacht. In Khuddam al-Ahmadiyya und in Ansarullah hat er verschiedene Ämter inne gehabt. In Daftar Private Secretary war er als freiwilliger Helfer auch hat er gedient und hat viel geholfen im Briefverkehr. Und ich dachte, dass er vielleicht auch gar nichts anderes arbeitet, sondern hier immer in der Moschee dient, dachte ich. Aber er hat auch seinen privaten Job gehabt und nahm sich Zeit und war immer stundenlang hier, auch im Privatsekretärbüro und in den Khuddam-Duties. Er war Musi. Er hat eine Frau und eine Tochter und 4 Söhne hinterlassen.
Sein Vater lebt auch. Brüder. Sein Vater Salman Akhtar Sahib schreibt, mein Sohn war sehr gottesfürchtig und gehorsam und hat immer der Jamaat gedient und er wollte immer der Jamaat dienen. Und er hat nichts ausgelassen, wo er nicht dienen konnte. Und seinen Kindern hat er immer das Gebet ans Herz gelegt und auch während der Krankheit hat er immer versucht, in der Moschee zu beten und tat dies weiter und hat mit großem Mut gegen die Krankheit gekämpft. Und auch von zu Hause aus hat er als Sekretär genau gearbeitet. Auch seine Ehefrau hat dies geschrieben, dass er mit seinen Kindern wie ein Freund verbunden war und für seine Erziehung gesorgt hat. Und 15 Jahre lang waren sie verheiratet und bis heute hat er niemals irgendwie mich angeschrien. Maulvi Mukami UK hat auch geschrieben, dass er das Khilafat liebte und das Nizami Jamaat liebte und immer der Jamaat den Vorzug gab. Er war 2-3 Mal im Krankenhaus aufgrund seiner Krankheit, aber kam immer zurück auf die Arbeit und man sah ihm gar nicht an, dass er krank ist. Auch in seiner letzten Krankheit sagte er, dass ich nicht in die Moschee gehen kann. Bin sehr traurig, dass ich nicht mehr in die Moschee gehen kann. Ein Freund von ihm schreibt, dass er mit mir Taxi fuhr und er hatte die erste Nummer und ging zum Gebet. Und ich blieb dort, damit ein Passagier kommt, aber niemand kam und er kam von dem Gebet zurück und der Passagier ging zu ihm und ich lernte daraus, dass man seine weltlichen Dinge hinten anstellen sollte und dem Glauben den Vorrang geben sollte. Und man sollte immer die Segnung Gottes suchen. Er hat auch immer andere erzogen. Er diente jedem. Ein Freund schreibt, dass auch wenn er nachts um 2 Uhr gerufen wurde, kam er und tat immer diese Arbeit. Atal Mujib Rashid Sahib schreibt, dass er das Tablighi Stall immer besuchte, immer lächelte und diese Arbeit tat. Einmal fragte man ihn, wie es ihm geht, und er sagte, heute ging es mir besser. Deswegen bin ich gegangen, um Tabligh zu machen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und ihm Barmherzigkeit erweisen und auch seinen Kindern die Möglichkeit geben, immer mit dem Khilafat verbunden zu bleiben und aufrichtig zu dienen. Wie ich gesagt habe, werde ich nach dem Gebet Namaz Janaza verrichten und Sie können hier in der Moschee beten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.